Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, liebe Geschwister. Erstmal vielen Dank, dass ihr die Seite so schön verbreitet habt. Es kommen täglich sehr, sehr viele Anfragen, mashallah, tabarakallah, und das freut mich. Ich wollte euch erstmal um Verständnis bitten. Für mich ist es nicht immer einfach, sofort alle Fragen zu beantworten, weil ich auch vieles zu tun habe und weil ich bei manchen Fragen vielleicht auch erstmal nachschlagen will und nachgucken will. Und es kann auch mal sein, dass mir irgendetwas entfällt. Ich bitte euch darum, wenn ihr Fragen habt, dass ihr die schreibt und keine Audionachrichten hinterlasst. Und viele fragen mich nach meiner Nummer oder anderen Sachen. Ich versuche mein Privatleben sehr von dem Dawa-Leben sozusagen zu trennen und deswegen bitte ich da um Verständnis. Und wie gesagt, liebe Geschwister, lasst uns gemeinsam weitermachen und ich hoffe, dass ich euch motivieren kann, denn wir müssen wieder richtig aufstehen und die Dawa in Deutschland nach vorne bringen. Und ich kann nur als Motor wirken, ja. Aber ihr seid die Räder, inshallah. Ich kann nicht alles alleine machen. Leider sind viele Leute, nachdem es einige Dawa-Projekte Probleme bekommen haben sie das Gefühl gekriegt, dass das alles umsonst ist. Nein, wenn irgendwo etwas zum Stoppen kommt, muss man wieder aufstehen. Wenn eine Tür zugeht, muss man eine andere Tür suchen. Der Prophet a.s. ist aus Mekka sozusagen mehr oder weniger vertrieben worden. Ja, und dann ist er nach Taif, beziehungsweise in Mekka war die Tür der Dawa zu, da ist er nach Taif gegangen. Dann ist er in Taif mit Steinen beschmissen und da ist er zurückgekommen. Irgendwann hat sich die Tür nach Medina aufgemacht. Und so müssen wir denken. Deswegen seid nicht demotiviert, weil ihr vielleicht einen Infostand hattet oder ein Projekt hattet und sich Leute dagegen gestellt haben. Das ist der Weg. Was mich immer sehr motiviert in diesem Bereich, denn ich muss mich auch selber motivieren. Es gibt manchmal Zeiten, wo ich denke, boah, wo mir die Menschen so auf die Nerven gehen. Aber was mich immer besonders motiviert, ist die Geschichte von Nuh a.s., der 950 Jahre Dawa gemacht hat und kaum Erfolg hat. Also kaum Erfolg hat im Sinne, dass ihm Leute gefolgt sind. Es wird davon geredet, dass 70 Leute ihm gefolgt sind in 950 Jahren. Das muss man sich mal vorstellen. Für uns ist immer eine Freude zu sehen, Leute kommen zum Islam, Leute fangen an zu praktizieren. Aber wenn es mal zum Stocken kommt, dann muss man sich hieran erinnern. Weil Freude motiviert einen sehr oft, etwas zu machen. Weil man Freude daran hat zu sehen, es nimmt jemand den Islam an, es fängt eine Frau an, Hijab zu tragen, es fängt jemand an zu beten. Aber wenn das ausbleibt oder man das nicht so oft sieht, weil man keinen Zugang hat zu den Menschen, ja, dann kann man mal demotiviert sein oder enttäuscht sein. Aber da muss man sich an Nuh a.s. erinnern, der ja immer weitergemacht hat. 950 Jahre mit so einem wahnsinnigen Volk, die ihre Finger in die Ohren gesteckt haben. Zieht euch das mal rein. Denkt mal darüber nach. Ist der Wahnsinn. Deswegen erinnert euch daran und gebt nicht auf mit euren Mitteln. Heutzutage, Alhamdulillah, die Mittel sind da. Ihr könnt Dawa machen, indem ihr nur über WhatsApp ein Video verschickt, ein Hadith verschickt, über einen Instagram-Kanal etwas verschickt, jemanden einlädt, jemanden mit in die Moschee nimmt, zu jemandem sagt, kommst du in die Moschee? Da gibt es einen Vortrag, okay, die gibt es vielleicht selten. Oder einen Unterricht. Oder kommst du mit zum Freitaggebet. Ganz einfache Methoden. Und macht eure Häuser zu Dawa-Zentren. Ruft alle eure Geschwister an und sagt, komm, lass uns einmal die Woche treffen, an einem Samstag, an einem Sonntag. Und wir schauen uns die Vorträge an von verschiedenen Predigern und reden danach darüber. Einer macht Essen. Und dann geht ihr jedes Wochenende zu einem anderen. Oder ihr macht das immer bei einer bestimmten Person, weil er zum Beispiel ein schönes Haus hat oder eine schöne Wohnung. Jazakumullahu khairan, liebe Geschwister. Wir müssen weitermachen. Weiter. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.